Dieses hübsche Einfamilienhaus in ruhiger Lage und mit Garage ist massiv mit Holzbetonsteinen gebaut. Im Erdgeschoss befinden sich das große Wohnzimmer mit Kamin, Erker und Terrassenausgang, die Wohnküche mit Einbauküche und der Flur mit einer Buchenholztreppe. Das Gästebad mit Dusche und ein kleiner Abstellraum sind ebenfalls hier zu finden. Im Dachgeschoss des Hauses sind das Hauptbad und 3 Zimmer. 2 Zimmer verfügen über einen Balkon. Auf dem Grundstück befinden sich neben der Garage noch ein Gartenhäuschen, ein Gartenteich und ein schöner Grillplatz.
eine wunderschöne Immobilie. Und denken Sie daran, Sie kaufen nicht nur ein Haus, Sie kaufen den für Sie schönsten Platz der Welt, Ihr Zuhause. Mehr Informationen erhalten Sie direkt von der Firma Horn Immobilien. Dieses Immobilienvideo wurde Ihnen präsentiert von Horn Immobilien, Ihrem lizenzierten Videomakler in der Region Neubrandenburg, Demmin, Müritz, Mecklenburg-Strelitz und Uecker-Randow. Häuser sind nicht weit draußen, Träume stehen nicht im Stau. Bilder kommen zu Ihnen, Videomakler TV. Wir bringen Immobilien nach Hause.